Ja, für mich geht der Weg, den wir jetzt gemeinsam gehen und bei dem wir euch helfen wollen, in die Selbstermächtigung. Nach langer Zeit der Fremdbestimmtheit geht es darum, jetzt mit dem spirituellen Wissen die komplette Verantwortung für all das zu übernehmen, was wir als zeitlose Wesen bis hierher erlebt haben. Zeitlose Wesen meint die vielen Male, die wir hier gekommen sind. Dass es gar nicht um dieses eine Leben geht, sondern um die Gesamtheit, um das, was unterm Strich bleibt. Und wenn wir den Weg in die nächste Dimension gehen, dann ist es eben genau das, was unterm Strich bleibt, was jetzt für uns extrem wichtig ist. Und wir nennen das die Urwunde. Das Urthema, eigentlich mit dem Thema, mit dem wir eingestiegen sind. Und ich denke, viele haben es erlebt, wie jetzt in den letzten Jahren wie eine Zwiebel Schale für Schale fallen durfte. Und desto tiefer man sich entblättert, desto komplexer und auch desto gewiefter werden unsere Probleme oder Programme, die dahinter liegen. So ist die Urwunde der Schlüssel, der letzte Schlüssel, um in die komplette Selbstverantwortung zu gehen. Um komplett loszulassen von all dem, was wir uns aufgebaut haben. Zu verstehen, wie dieses Spiel läuft und wo dieser Ausgang aus diesem Spiel, das letzte Level für diese Ebene, wo das liegt und wie wir da durchgehen können. Das ist das, was wir alle suchen, wo wir alle unterwegs sind und wo wir gern unsere Erfahrungen aus unserem Leben an andere Menschen weitergeben würden, die auch auf diesem Weg sind. Meine Aufgabe in dem Ganzen ist das Wunder der Musik, dass wir von der Musik als eigentlich harmoniesüchtige Wesen lernen können, was Harmonie wirklich bedeutet. Klar wollen wir alle Harmonie haben. Nur das, was wir unter Harmonie verstehen, sind viel die alten Programme. Das heißt ganz viel Ausgrenzung. Das ist nicht harmonisch. Und das hört sich nicht gut an. Also komplett ein Konzept der Dualität. Die natürliche Tonleiter, die Obertöne, zeigen uns, dass alle nur möglichen Schwingungsintervalle, also wie zwei Schwingungen miteinander schwingen können, bereits in einem Ton mitschwingen. Da ist nichts von Ausgrenzung. Da ist die komplette Integration. Und das meint kosmische Harmonie. Kosmische Harmonie bedeutet die absolute Integration von allem. Und das deckt sich wieder mit unserem Weg. Dass all das, was wir erlebt haben und all die Programme, die wir jetzt, die bei uns jetzt am Laufen sind, noch am Laufen sind, dass wir die selbst programmiert haben, dass es unser eigener Wunsch ist und dass wir erst in die Befreiung kommen, wenn wir genau all das integriert haben. Dann sind wir bereit für die wahre kosmische Harmonie. Und dann wird sich uns viel mehr offenbaren, denn dann werden wir bereit für andere Schwingungsebenen, für
diese wunderbare Belebtheit des ganzen Universums, Erdwesenheiten, Zivilisationen, die parallel zu uns jetzt gerade hier existieren, die wir uns nicht vorstellen können, die wir nicht sehen können, weil wir genau für diese Schwingungen noch nicht bereit sind. Genauso unsere kosmischen Freunde, die alle längst da sind und sich freuen, uns begrüßen zu dürfen. Die Musik ist einer der Schlüssel für diesen Weg. Das macht es leichter, denn Musik geht direkt ins Unterbewusste, kann nicht mehr von unserem Bewusstsein gestoppt werden, zerhackt werden, in Frage gestellt werden. Nein. Es hat seine Wirkung. Ja, das ist mein Teil. Natürlich auch die Heilung der deutschen Sprache mit vielen schönen deutschen Texten, die uns helfen.